Dieses zu erwerbende neuwertige Dreizimmer-Einfamilienhaus liegt in Luckenwalde. Das im Jahr 1960 erbaute Gebäude wurde 2014 saniert. Das Objekt verfügt über 3 Carport-Stellplätze. Es hat 5 Schlafzimmer, 3 Badezimmer, eine Gästetoilette und einen Keller. Die Ausstattung entspricht einem gehobenen Standard. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 901 Quadratmetern weist das Haus eine Wohnfläche von ca. 160 Quadratmetern auf. Der Kaufpreis des Gebäudes beläuft sich auf 269.000 €. Wir informieren Sie gerne unter eingeblendetem Kontakt näher.